Sole mio. Und jetzt wie wär's, wenn du hier das lustige Lümmeltütenlied? Das ist aber nicht besonders romantico, aber Wabene, ich werde geben meine Bestes. Was ja nicht viel ist. Oh je, Ruf, glaubst du etwa immer? Du willst umgehen, komm schon. Verfluchte Haut, wann lernt ihr, wer seine Beine... Du schon wieder? Los, komm rein. Komm schon! Du hast Lärm. Ich bitte, Moment. Komm schon, Bambina. Können wir das nicht überspringen? Ich muss nur meinen Satz sagen und schon. Julia, Mario, Luca, Francesco, Davide, Sofia, Matteo, Ernesto, Antonio, Sara, Alice, Melinda, kommt der Papa, hat einen Rat für euch Kinder. Lorenzo, Ricardo, Alessandro, Marta, Elena, kommt der Papa, hat einen Rat, aber wenn ihr Lümmeltüten benutzt, wisst ihr schön, hat ich immer außer Falsch darum sehen. Oh. Sole mio, la. Jetzt. Wie wär's, wenn du mal zur Abwechslung was anderes spielst? Hier. Der tote Taubentango. Das ist aber nicht besonders romantico, aber Wabene, ich werde geben meine Bestes. Was ja nicht viel ist. Oh je, Rufus. Glaubst du etwa immer noch, dass das eine gute Idee ist? Du willst doch nicht etwa schon aufgeben, oder? Komm schon. Verfluchte Hausierer! Wann lernt ihr denn, wer seine Beine vollzählig macht? Du schon wieder? Los, komm rein! Komm schon! Du hast Nerven, hier nochmal aufzutauchen! Ich bin wie ein Bumerang. Moment, das war kein Vorschlag.
Komm schon, Bambina. Können wir das nicht überspringen? Ich muss nur meinen Satz sagen und schon. Du fragst mich voll Empörung, woher kommt der Gestank? Ich hab eine Erklärung. Drei tote Tauben liegen hinterm Schrank. Oh, Sole mio. Oh, Sole mio. Wie wär's, wenn hier das lustige Lümmeltypen? Ich werde gehen. Was ja nicht. Und jetzt leise. Hab's. Wie wär's, wenn du mal zur Abwechslung was anderes spielst? Hier. Das Paarungslied der Schrottkrabben. Ah, magnifico! Endlich eine Canzone, molto romantico. Und solange sind keine Schrottkrabben in die Nähe, ist non pericoloso. Ah, mille grazie. Oh je, Rufus. Glaubst du etwa immer noch, dass das eine gute Idee ist? Du willst doch nicht etwa schon aufgeben, oder? Um genau zu sein. Komm schon, einmal noch. Verfluchte Hausierer! Wann lernt ihr es endlich? Wer seine Beine vollzählt? Du schon wieder? Los, komm rein! Komm schon! Du hast Nerven, hier nochmal aufzutauchen. Ich bin wie... Moment! Komm schon, Bambina. Können wir das nicht überspringen? Ich muss nur meinen Satz sagen und schon. Nicht schon wieder. Wie soll man sich bei dem Gejaule denn konzentrieren? Also, ich finde es romantisch. Raus, sofort!
Damit lässt sich das Rohr verschließen. Im Augenblick ist es auf. Ha! Ich hab sie. Ich fühle mich irgendwie beobachtet. Das muss eine dieser echten Turnierhände für Profi-Schnick-Schnack-Schnuck sein. Ich muss unbedingt an Bord dieses Tauchboots gelangen. Welcher Amateur hat die denn montiert? Die müsste dringend mal neu ausgerichtet werden. Du, was schleichst du hier rum? Meinst du etwa mich? Natürlich meine ich dich. Oder hast du noch einen unsichtbaren Kumpel dabei? Ha, wenn ich einen Kumpel dabei hätte, wäre der bestimmt nicht halb so unsichtbar wie ich. Denn ich bewege mich unauffällig wie ein Ninja. Hi-ja! Von wegen. Bei deinem Getrampel würde ich dich selbst dann noch bemerken, wenn du durch den goldenen Drachen der Unsichtbarkeit aus Gilligan's Gadget Shop getarnt wärst. Ha, was ein echter Ninja ist, der braucht doch keine Gadgets. Ich kann mich jederzeit mittels meiner geheimen Stealth-Kräfte in Luft auflösen. Dann tu das bitte. Ich will dich hier nicht mehr sehen. Verstanden? Welcher Amateur hat die denn montiert? Die müsste dringend mal neu ausgerichtet werden. Upsi, warum passiert mir das eigentlich immer bei Antennen? Lauft! Ihr seid frei! Aber nicht verlaufen! Ancora? Oh, stupido! Stupido, cazzo, idiota! Ah, ja. Oh je, Rufus, glaubst du etwa... Du willst doch nicht etwa schon aufgeben, oder? Um genau zu sein. Komm schon. Verfluchte Pfadfinder! Ihr werdet eure Penetranz noch schwer bereuen! Wenn ich erst einmal rausgefunden habe, warum die Selbstschussanlage... Du schon wieder? Los, komm rein! Komm schon! Du hast Nerven, hier nochmal aufzutauchen. Ich bin wie ein Bumerang. Moment, das war kein Vorschlag. Komm schon, Bambina.
Können wir das nicht überspringen? Ich muss nur meinen Satz sagen und schon. Nicht schon wieder! Was für ein Anblick! Los, Bozo, sag es! Oha, jetzt wird's interessant. Hey, Puppe, kommst du öfter hier? Oh, Bozo. Wow, 6 Worte und doch das Tor zu einer neuen Welt.